Ich habe festgestellt, wenn man von Beweisen redet, gibt es ein ziemliches Durcheinander. Alle reden von Beweisen und wissen gar nicht genau, um welche Arten es sich handelt. Und darum habe ich die Unterscheidung getroffen zwischen harten und weichen Beweisen. Also 2 Sorten. Warum 2 Sorten? Nun, die eine Sorte, das sind die harten Beweise. Und die harten Beweise haben die Eigenschaft, dass sie nicht zu widerlegen sind. Auch nicht durch den weiteren Fortschritt der Wissenschaft. Die sind absolut sicher, gewiss. Es gibt also in dieser Welt etwas, was nicht zu kippen ist. Das ist auch wichtig zu wissen. Auch durch bessere Erkenntnis oder was werden diese harten Beweise nicht zu Fall kommen. Also was wir durch harten Beweis gewonnen haben, ist etwas ganz Grundlegendes, Feststehendes. Aber wenn es harte Beweise gibt, gibt es auch weiche. Und die weichen Beweise, was sind das für welche? Nun, das sind solche, bei denen zwar auch eine Aussage formuliert ist, die kann auch in den meisten Fällen richtig sein, aber man kann nicht sagen, das ist absolut gewiss. Es kann sein, durch bessere Erkenntnis kann das kippen. Ich denke zum Beispiel an juristische Beweise. Da hat man alle möglichen Indizien für jemanden da gefunden und nun wird er verurteilt und die Indizienfolge war so stark, dass man sagt, gut, daraufhin können wir ihn verurteilen. Aber es kann sein, gibt es solche Fälle, dann später wurde durch DNA-Analyse festgestellt, das war der gar nicht. Und dann ist also dieser Beweis, dieser juristische Beweis gekippt. Und solche Beweise nenne ich weiche Beweise. Auch in der Geschichte gibt es Historienbeweise, wo man aus Abläufen der Geschichte Beweise macht. Alles okay, aber das sind weiche. Also halten wir ganz deutlich auseinander harte und weiche Beweise. Wenn wir das heute gelernt haben, haben wir unglaublich viel gelernt schon. Können wir schon einen Haken drunter machen. So, und jetzt müssen wir ja kennenlernen, wann haben wir es mit einem harten Beweis zu tun. Es gibt 3 Bereiche in unserer Welt, wo man einen harten Beweis machen kann. Nur 3, mehr nicht. Der erste Bereich ist die Mathematik. Was man in der Mathematik beweist, ist hart bewiesen. Das kann nicht mehr gekippt werden. Absolut gewiss. Also der Satz des Pythagoras zum Beispiel ist bewiesen, schon von Pythagoras, a Quadrat plus b Quadrat gleich c Quadrat. Nicht wahr, will ich nicht näher darauf eingehen, ist bewiesen und das kann niemand widerlegen. Und zweitens gibt es die Naturgesetze in der Physik. Und diese Naturgesetze, wenn man von denen etwas ableitet, das ist absolut hart bewiesen. Um ein Beispiel zu sagen, Wärmeenergie kann niemals von selbst von einem kälteren System zu einem wärmeren fließen. Geht nicht. Das ist ein Naturgesetz, sagt, das geht nicht. Vom kälteren zum wärmeren hin nicht. Das wird durch ein Naturgesetz beschrieben, ist also ein hartes Naturgesetz, ist nicht zu widerlegen durch kein Experiment. Kann man 1000 Experimente machen. Also die Naturgesetze stehen wirklich fest in der Brandung. Und dann gibt es noch eine dritte Stelle, wo etwas hart bewiesen wird. Wisst ihr, was es ist? Das ist die Bibel. Das glauben zwar viele nicht, aber die Bibel, was man aus der Bibel gewinnt, wenn man es richtig korrekt macht, ist ein harter Beweis. Ist nicht zu widerlegen. Warum? Jesus hat sehr oft seinen Kritikern gesagt, die Schrift kann doch nicht gebrochen werden. Aus, bums, fertig. Er hat gar nicht lange diskutiert mit den Leuten, hat gesagt, wenn das steht bei den Propheten, das kann nie gebrochen werden. Das ist bleibend. Da steht Gott dahinter, ist absolut. Also diese 3 harten Beweisformen gibt es. Sie müssen aber aus diesen Bereichen kommen. Alle anderen Bereiche, die es sonst in der Welt gibt, egal was das ist, sind immer weiche Beweise. Und bei weichen Beweisen, Vorsicht erstmal. Es kann sein, es kann aber auch nicht sein. Also haben wir etwas schon mal herausgefunden, was man hart beweisen kann, ist absolut gewiss. Was weich bewiesen ist, hängt noch in der Luft. Kann richtig sein, aber kann auch falsch sein. Und jetzt kommen wir zu einer wichtigen Form des Beweises. Das sind Gottesbeweise. Ich möchte wieder mal eine Umfrage machen. Wer ist der Meinung, also ich stelle 2 Fragen, dass Gott bewiesen werden kann? Und wer ist der Meinung, Gott kann nicht bewiesen werden?
machen wir die erste Frage. Wer sagt, Gott kann nicht bewiesen werden? Ganz freimütig Hand hoch. Ja, 1 nur, 2, 3. Ja, das ist eine häufige Meinung. Und diese Meinung ist sogar am meisten vertreten bei Theologen. Bei Theologen habe ich am meisten diese Aussage, Gott kann man nicht beweisen. Und Gott ist so unglaublich groß, das ist unmöglich, kann man nicht beweisen. Nun kann ich ja die Gegenprobe machen, wer meint, dass Gott beweisbar ist. Und jetzt sehe ich, es gibt eine Menge Enthaltung. Okay, ist alles okay. So, also die Frage der Gottesbeweise hat sich schon in der Antike gestellt. Die Leute haben immer wieder versucht, Gott zu beweisen. Und da gibt es zum Beispiel den kosmologischen Beweis, also aufgrund des Universums, dass man sagt, so ein Universum kann nicht von allein entstehen, also es braucht einen Urheber. Und dieser Urheber, das muss Gott sein. Dann gibt es den Kausalitätsbeweis, dass man sagt, alles, was wir in dieser Welt sehen, hat eine Ursache, eine letzte Ursache. Dann muss auch diese Welt eine letzte Ursache haben. Und das ist Gott. Und so laufen viele Beweise, ich will die nicht alle aufführen. Und die Frage ist jetzt, wenn man von Gottes Beweisen spricht, wird in den meisten Fällen, was ich je gelesen habe, oberflächlich damit umgegangen. Nämlich Gott in seiner ganzen Fülle ist nicht beweisbar. Gar nicht. In seiner Fülle. In seiner Fülle ist Gott nicht beweisbar. Und das sagt uns Gott selbst im Buch Jesaja 55, da heißt es, meine Gedanken sind nicht eure Gedanken und eure Wege sind nicht meine Wege, spricht der Herr, sondern so viel der Himmel höher ist als die Erde, so sind auch meine Wege höher als eure Wege und meine Gedanken als eure Gedanken. Also die Gedanken Gottes sind so hoch, dass wir sie nicht ermessen können. Und wenn wir 1000 Jahre die Bibel lesen würden, hätten wir noch längst nicht alles ergründet. Damit hätten wir auch Gott nicht ergründet. Und damit ist richtig, Gott kann man in seiner Fülle nicht beweisen. Aber jetzt können wir etwas anderes. Mit Hilfe der Naturgesetze, mit Hilfe also harter Beweise, können wir Aspekte Gottes beweisen. Nämlich, wir können seine Existenz beweisen. Ganz 100%. Die Existenz Gottes ist durch Naturgesetze beweisbar. Aber wie gesagt, die Existenz. Und in meinem Buch über die Information habe ich gezeigt, dass man auch die Allwissenheit Gottes beweisen kann. Mit Hilfe der Naturgesetze der Information. Also ich kann beweisen, schlüssig kann man nicht widerlegen, ist ein harter Beweis, dass Gott allwissend sein muss aufgrund der Information, die wir in den Zellen finden. Muss ich jetzt hier nicht erklären, das kann man in dem Buch nachlesen, aber wie gesagt, das geht. Man kann auch nachweisen durch harten Beweis sein ewiges Wesen. Ich habe mich immer gewundert, warum das steht im Römerbrief, dass wir erkennen können sein ewiges Wesen aus der Schöpfung. Habe ich nie begriffen. Bis ich selbst durch Forschung rausfand, mit Hilfe der Information können wir sein ewiges Wesen beweisen. Und zwar in harter Form. Auch die Allmacht Gottes können wir beweisen. Also immer einzelne Aspekte Gottes können wir beweisen. Damit ist sehr viel gewonnen, wenn wir solches nachweisen können. Wenn man irgendwo über Gottesbeweise redet, wird man immer sehr schnell Kant ins Spiel bringen. Also mein Mit-Ostpreuße Immanuel Kant. Ich müsste eigentlich zu ihm halten, tue ich aber nicht, weil ich nicht mit ihm übereinstimme. Er wird ja dargestellt als der große Zerschmetterer aller Gottesbeweise. Er hatte gesagt, aber auch so oberflächlich, Gott kann man nicht beweisen. Das geht nicht. Und da hat er gemeint, man könne alle Gottesbeweise zertrümmern. Nun, er hatte keine Ahnung von harten Beweisen. Also wir können uns auf Kant auf keinen Fall berufen. Der lebte vor 200 Jahren und er hatte längst nicht diese wissenschaftlichen Erkenntnisse, die wir heute haben. Und darum müssen wir neu nachdenken über diese Fragen. Wir haben ja auch alle im Kopf, nicht wahr? Gott hat uns ja ein Gehirn gegeben zum Mitdenken. Also können wir das ganz neu bedenken und müssen nicht nachplappern, was dort vor 200 Jahren gesagt ist. Das ist wichtig, dass wir das tun und nicht einfach nur übernehmen. Kant zusammen mit Lessing gelten ja als die Anführer der Zeit, nicht wahr, der Aufklärung, wo man anfing, der Bibel nicht mehr zu glauben. Das war verheerend.
Die Idee der Aufklärung, davon bin ich überzeugt, hat Millionen von Menschen in die Hölle gebracht, weil sie nicht mehr dem Wort geglaubt haben. Darum glaubten sie dem Heil nicht, darum glaubten sie nicht, dass es eine Hölle gibt, darum glaubten sie nicht an Wunder. Das wurde alles gestrichen. Und ich bin selbst als Schüler durch eine unglaubliche Anfechtung gegangen, obwohl ich ganz in jungen Jahren als Kind habe ich bei einer Schwester Erna biblische Geschichten gehört, die mir ganz tief in mein Herz gingen. Und ich war bewegt davon. Und als ich dann durch die Schulmühle kam, da wurde das alles aufgelöst, sodass die Wunder gar nicht möglich waren. Durch die Aufklärung. Und ich weiß noch, in jener Zeit, da war ich sehr schockiert, dass alle diese Geschichten, die die Schwester Erna uns in der Kinderstunde von Jesus erzählt hat, wo ich nur gestaunt habe, dass Jesus sowas alles kann, das sollte alles plötzlich nicht mehr wahr sein. Und da wurde mir klar, welch eine verheerende Wirkung diese Aufklärung gehabt hat. Und von dieser Aufklärung ist die ganze Theologie weitgehend auch erfasst. Darum sind sie zu der Entmythologisierung der Bibel gekommen und zu allen diesen Dingen, dass man der Bibel nicht mehr glaubt. Aber als ich dann durchgebrochen bin zu meinem Jesus hin und zu seinem Wort hin, da ging das Licht auf. Da konnte ich sagen, ich konnte der ganzen Bibel glauben. Wie Paulus sagt, ich glaube allem, was geschrieben steht. Ist das unser Standpunkt? Kommen wir mit? Das ist der Punkt. Das will Gott, sodass wir allem glauben. Ob wir alles tun, nun, da bin ich mir nicht ganz sicher. Und das ist unser Schicksal aller, dass wir das nicht schaffen. Die Messlatte ist so hochgelegt bei Gott, dass keiner sagen kann, ich habe das alles erfüllt. Auch die frommsten Pharisäer haben das nicht geschafft, auch wenn sie das noch so pingelig angestellt haben. Und dazu müssen wir uns bekennen, dass wir Menschen sind, gefallene Menschen. Auch wenn wir Jesus gefunden haben, sündigen wir dennoch. Das ist unser Los. Aber wir haben einen Fürsprecher und wir haben einen, der uns vergibt. Und wir haben einen, der uns liebt, zu dem wir immer gehen können und der uns immer annimmt. Das ist also das Großartige dabei. Jetzt stellt sich die Frage, ja, der Kant hatte ja auch gesagt, dass man mit Fragen konfrontiert wird, die das Gehirn nicht beantworten kann. Und dann nennt er zum Beispiel der Sinn des Lebens, die Ursache des Universums, die Fragen der Seele, die Frage der Unsterblichkeit und nach Gott. Und er meinte, dass man Gott nicht erkennen kann. Was sagt die Bibel? In einem Satz wird das total umgekippt, weil im Psalm 46 steht, seid stille und erkennet, dass ich Gott bin. So einfach geht das. Merken wir, durch harten Beweis der Bibel ist der ganze Kant gekippt. Kannst du alles vergessen. Weil die Bibel sagt, nein, dieser Gott ist erkennbar. Macht euch auf den Weg, erkennt ihn. Da haben wir gleich die Ausrichtung und wissen, wo der Maßstab liegt. Das ist ganz wichtig für uns, dass wir sowas erkennen. Man kann jetzt die Frage stellen, ist es überhaupt wichtig, über Gottes Beweise nachzudenken? Und das wurde mir so deutlich, als ich in der Zeitung Die Zeit mal las. Da wurde über Willy Brandt, den früheren Bundeskanzler, gesprochen. Und sein Sohn Peter fragte ihn kurz vor dem Tod, ob es ein Leben nach dem Tod gibt. Und darauf antwortete Willy Brandt, ich weiß überhaupt nicht, ob es überhaupt einen Gott gibt. Ich lasse die Sache am besten in der Schwebe. Ja, was ist das denn? Man geht in die Ewigkeit rüber und weiß nicht wohin. Das ist ein ganz schlechter Rat. Das müssen wir vorher wissen. Und das haben wir auch gehört von dem Bruder Südpistolino heute Morgen. Die Entscheidung gibt es nur in diesem Leben und nachher kommt das Gericht. Da ist keine Entscheidung mehr möglich. Darüber müssen wir uns im Klaren sein, dass wir das alles hier entscheiden. Und ich meine, in unserem Land, nach Statistik ist es so, dass 1/3 der Bevölkerung schon zu keiner Kirche mehr gehört. Und das sind Atheisten, Agnostiker oder was weiß ich alles. Aber die anderen 2/3, die noch in einer Kirche sind ja auch nicht gläubig. Das sind Mitläufer, die irgendwo registriert sind in einer Kirche und sie machen ihr Kreuzchen bei der Lohnsteuer dann, nicht wahr? Und so geht das, aber sie sind keine Christen. Und wenn man mal überlegt, wie viele Christen gibt es in Deutschland, ich habe mal ganz grob abgeschätzt, aber hochgeschätzt, dann kommen wir vielleicht, wenn es hochkommt, auf 5% wiedergeborene Christen. 5%. Mehr nicht.
Die anderen sind verloren. Die gehen ewig verloren. Stellen wir uns das mal vor. Das ist eine schlechte Nachricht. Und darum müssen wir alles tun und dran setzen, um diese Gruppe, die nicht bekehrt ist, zu gewinnen. Dass wir Menschen gewinnen für das Himmelreich. Und ich mache das immer so, wenn ich irgendwo im Hotel bin, an der Rezeption oder beim Essen im Restaurant, gebe ich immer dieses kleine Büchlein, der Himmel ein Platz auch für dich. Das nimmt jeder an. Wir gucken die, ach ja, Himmel ist gut. Ich sage, wollen Sie auch denn? Ja, natürlich wollen wir den Himmel. Ich sage, da steht's drin, wie es geht. Also da haben wir eine ganz große Chance, einfach auf Leute zuzugehen. Und das ist ganz, ganz wichtig, dass wir Menschen gewinnen. Wir Christen dürfen nicht ein Wohlstandsdenken innerhalb der Gruppe haben. Das wäre eine wunderbare, schöne christliche Gruppe, schön isoliert, da kann keiner was tun, da sind wir schön, wunderbar, schmoren wir im eigenen Topf. Das ist nicht die Aufgabe. Die Aufgabe ist, und das ist schön, das Motto, geht hinaus in alle Welt und lehret. Gebt das weiter, die Botschaft. Das ist, was ansteht. Wir werden nicht ständig bessere Menschen werden, wenn wir immer mehr zusammenhocken. Bin ich von überzeugt. Der alte Mensch bleibt der alte Mensch. Diese Doppelnatur, dass wir wiedergeboren sind, aber auch, dass wir nicht fertig sind, das bleibt auch bis zum letzten Tag. Wir brauchen Vergebung. Aber wir müssen Menschen gewinnen. Menschen für das Himmelreich. Das ist also eine ganz wichtige Aufgabe. Nun, ich sagte, dass wir diese 3 Bereiche haben, Mathematik, Naturgesetze und die Bibel, wo wir Dinge gewinnen können. Mithilfe der Naturgesetze, der Information, habe ich zeigen können, dass ein Gott sein muss. Das heißt also, es ist ein harter Beweis für die Existenz Gottes. Das ist hart bewiesen. Das kann keiner widerlegen. Das heißt, jetzt kann niemand kommen und sagen, ich habe irgendwie bewiesen, dass es keinen Gott gibt. Den wird es nie geben. Es wird auch kein Naturgesetz geben, das jetzt anzeigen wird, es gibt keinen Gott. Warum nicht? Weil die Naturgesetze sich nicht widersprechen. Die Naturgesetze bilden insgesamt ein Konglomerat von Sätzen, die in sich konsistent sind und wo keins dem anderen widerspricht. Also wenn wir ein Naturgesetz haben, das uns als harten Beweis zeigt, dass Gott da ist, dass er existiert, dann ist das absolut für alle Zeit erledigt. Wissenschaftlich. Wir haben Wissenschaft auf wissenschaftliche Weise. Von der Bibel sowieso. Wissen wir sowieso, dass es dieser Gott gibt, der hat sich ja offenbart. Aber es geht jetzt darum, wissenschaftlich zu zeigen. Und viele Leute können wir nicht anders erreichen als durch Wissenschaft. Dann gehen die Leute mit und sagen, aha, so, dann können wir einfach mitdenken. In dieser Weise. So, jetzt gehen wir einmal einen Schritt weiter und sagen, gut, jetzt haben wir jemanden bewiesen, dass es Gott gibt. Und das ist ein Wissenschaftler und sagt, ja, kann ich einsehen, Naturgesetz, das stimmt, Schlussfolgerung ist richtig, also Gott gibt es. Ist der damit gerettet? Kommt er damit in den Himmel? Antwort, nein. Das ist eine gute Erkenntnis. Und zwar ist ein wichtiger Stein auf dem Weg des Glaubens beseitigt. Ein sehr wichtiger Stein. Nämlich der Stein des Atheismus. Dass sie sagen, viele sagen, ja, es gibt keinen Gott, aber der ist beseitigt. Diesen Grund gibt es nicht mehr jetzt, der im Wege steht zum Glauben. Das heißt, es muss jetzt unbedingt, nachdem diese Erkenntnis ist, dass ein Gott ist, die Suche kommen, um Gott zu finden. Und die Suche Gottes, um ihn zu finden, das geht einzig und allein in der Bibel durch harten Beweis nur durch Jesus. Nur durch Jesus kommen wir in den Himmel. Einen anderen Weg gibt es nicht. So bezeugt uns das die Bibel. Wer den Sohn hat, der hat das ewige Leben. Wer den Sohn Gottes nicht hat, der hat das ewige Leben nicht. Klare Aussage. Oder nehmen wir noch dazu 1. Johannes 5, Vers 12. Wer an ihn, also an den Herrn Jesus glaubt, der wird nicht gerichtet. Wer aber nicht glaubt, der ist schon gerichtet, denn er glaubt nicht an den Namen des eingeborenen Sohnes Gottes. Also die Bibel ist so unglaublich klar in dieser Aussage, es hängt absolut nur von Jesus ab. Und darum ist es unsere dringende Aufgabe, den Menschen, den Herrn Jesus bekannt zu machen.
Und zwar in der Weise, dass sie es glauben können, dass wir es aufbereiten, dass sie es annehmen können und dass wir sie für den Himmel gewinnen. Das ist unsere Aufgabe. Und wenn wir das uns zur Aufgabe machen und sagen, meine Aufgabe ist es, möglichst viele Menschen für den Herrn Jesus zu gewinnen, ein wunderbares Ziel. Ich kann mich noch erinnern, ich hatte Vorträge in Kasachstan und am Abreisetag, unsere Tochter war 15 Jahre alt und mein erstes Thema war, warum lebe ich auf dieser Welt? Und dann dachte ich, jetzt werde ich sie mal fragen. Was sagt sie zu dieser Frage? Und hat mir eine Antwort gegeben, da habe ich nicht mit gerechnet. Sie hat gesagt, sofort kam die Antwort. Sie sagte, ich möchte so leben, dass durch mein Leben einmal einer mehr im Himmel ist. Ist das nicht schön, wenn jemand so ein Ziel hat? Hast du den einen schon gefunden, den du zum Himmel eingeladen hast? Wenn nicht, überlege, wen du einladen kannst. Gib ihm irgendetwas, was ihn überzeugt. Viele tun das, das weiß ich. Aber das soll uns ein Ansporn sein, möglichst viele in den Himmel mitzubringen. Ich habe neulich im Fernsehen eine sehr bemerkenswerte Sendung gesehen. Die hat mich zutiefst beeindruckt. Und zwar war Folgendes in England gewesen, hat sich in England abgespielt, da hatte man eine Versammlung, viele Menschen, ungefähr 600 Leute einberufen. Und da war einer 100 Jahre und den hat man gefeiert, seinen 100-jährigen Geburtstag. Nun, er wusste gar nicht so recht, was denn alles da noch geschieht an diesem Abend. Aber nun, da wurde Musik gemacht, er wurde begrüßt und gefeiert. Und dann stand eine Frau auf und sagte, ich will Ihnen sagen, wer ich bin. Sie haben zur Nazizeit in der Tschechoslowakei, so hieß das Land damals, dafür gesorgt, dass ich nach England kam und in England Adoptiveltern bekommen habe. Sie haben mich vor dem sicheren Tod gerettet. Jetzt bin ich hier, über 70 Jahre alt. Sie haben mich als Kind gerettet. Das war natürlich ein Paukenschlag. Und dann kam Folgendes, der Moderator sagte dann weiterhin, jetzt mögen doch mal alle diejenigen aufstehen, die auch durch ihn, durch seine Aktion gerettet wurden. Damals in der Tschechoslowakei. Und dann stand der ganze Saal auf. 600 Leute. 600 Leute. Man hatte ja die Adressen von den Adoptiveltern, hat die alle angeschrieben. Das muss ein großer Aufwand gewesen sein. Und alle zusammengetrommelt, dass sie einmal dorthin kommen und diesem Mann ein Dankeschön sagen. Und diese 600 Leute haben dann bezeugt, als sie als Kind gerettet wurden. Ist das nicht ein schönes Bild für uns? Ist das nicht großartig, wenn wir im Himmel angekommen sind und der Jesus sagen wird, steht doch mal auf, die durch dich zum Glauben gekommen sind. Durch dich, steht doch mal auf. Und dann werden die aufstehen. Vielleicht 50, vielleicht 100, vielleicht auch keiner. Und schaut her, das ist das Schöne, wir können heute unser Leben programmieren und sagen, ich habe jetzt ein neues Ziel für mein Leben. Ich möchte möglichst viele Menschen für den Himmel gewinnen. Das soll mein Ziel sein. Und ich möchte, wenn ich beim Herrn Jesus ankomme, nicht mit leeren Händen kommen. Ich will ihm was mitbringen. Und diese Menschen möchte ich ihm als Geschenk mitbringen. Herr Jesus, die hast du natürlich gerufen. Aber du hast mir die Kraft gegeben, die Möglichkeit. Und die habe ich ausgenutzt. Ich war gesund, ich konnte das tun. Ich hatte die Möglichkeit, Menschen mit dir in Verbindung zu bringen. Jetzt sind sie hier. Wäre das nicht schön, wenn wir das mitnehmen, wenn wir so ein Ziel uns setzen? Jetzt haben wir so über Naturkonstanten und Naturgesetze gesprochen. Wir müssen noch etwas überlegen, was wichtig ist bei den Naturgesetzen. Ich habe noch gar nicht gesagt, was ein Naturgesetz ist. Müssen wir noch drüber nachdenken. Diese Welt ist ja eine Welt, die sich ständig verändert. Das sagen ja alle Politiker, alle sagen das, das wissen wir auch. Und das wussten auch schon die alten Griechen. Und ein griechischer Philosoph hatte gesagt, Pantarei. Das heißt übersetzt, alles fließt. Das heißt, er hat erkannt, alles ist in Bewegung, alles fließt, alles vergeht irgendwo. Und da hat er in gewisser Weise recht, aber er hat nicht erkannt, es gibt auch Dinge, die feststehen. Die unveränderlich feststehen in Raum und Zeit. Und das sind zum Beispiel die Naturgesetze. Was ist
ein Naturgesetz. Das will ich mal deutlich machen an einer kleinen Geschichte. Ich war am Hamburger Hafen. Da war ein großes Schiff, das mir so auffiel, die Rigmas. Wunderbares Schiff. Und dann beobachte ich so im Hamburger Hafenwasser, da pendelt dieses Schiff so hin und her, so im Hamburger Hafenwasser. Und da fiel mir ein Naturgesetz ein. Nee, warum schwimmt das Schiff? Nun, weil es ein Naturgesetz gibt. Und es gibt ein Naturgesetz, das hatte schon Archimedes herausgefunden, nämlich, dass ein schwimmender Körper genau so viel Flüssigkeit verdrängt von der, in der er schwimmt, wie der ganze Körper schwimmt. Und das war mir jetzt klar. Von diesem Schiff, dieser Rigmas, war so viel Wasser verdrängt worden, und zwar so viel Hamburger Hafenwasser, das ist ja nicht sehr sauber, Hamburger Hafenwasser, wie das ganze Schiff insgesamt wiegt. Ja? Einfaches Naturgesetz. Aber es ist ein ganz massives Gesetz, das wird immer eingehalten. Dann habe ich mir überlegt, wenn jetzt dort nachts, meinetwegen beim Mondschein, krabbelt über so einen Tampen eine Ratte an Bord. Was passiert mit dem Schiff? Es sackt ab, nicht viel, aber genau wie es die Ratte wiegt. Ja, muss sein, das ist Naturgesetz. Das Schiff senkt sich etwas ab, kann man kaum messen, weil das ganz wenig ist, aber wie die Ratte wiegt. Einschließlich Schwanz und Schnurrbart. Alles mit einkalkuliert. Und jetzt stellen wir uns noch vor, der Kapitän, nicht wahr, der nimmt noch ein gutes Abendessen zu sich, der geht von Bord. Was passiert mit dem Chef jetzt? Ja, richtig erkannt, das geht hoch. Und zwar so viel, wie der Kapitän wiegt, einschließlich Abendessen und Mütze. Alles dabei, ganz genau einkalkuliert. Da kommt doch einem die Frage, meine Güte, wer berechnet das denn? Das ist doch ganz kompliziert zu berechnen. So, ich könnte das gar nicht berechnen als Informatiker. Da ist ja die Schraube, die guckt ein bisschen raus. Dann ist die Wand da schön gestrichen, aber da ist Farbe abgeblättert. Irgendwo rostet es auch. Und es hat ja gar keine mathematische Form. Aber das muss stimmen in dem Moment. Nicht erst in 3 Tagen, wenn das jemand ausrechnet. Das muss augenblicklich, muss das stimmen. Das ist ein Naturgesetz. Da gibt's keinen Weg dran vorbei. Das muss augenblicklich sein. Merken wir, das ist ein Naturgesetz. Was ein Naturgesetz aussagt, das wird ausgeführt. Unbedingt. Wenn ich jetzt das Buch hier so hochhalte und lasse es los, unweigerlich, Gravitation setzt sofort ein. Kann es nicht verhindern. Und auch nicht in 3 Tagen, es fällt sofort runter. Weil ein Naturgesetz sofort wirksam wird. Und zwar genau auch nach dem, wie es das Naturgesetz beschreibt, kann man die Geschwindigkeit ausrechnen. Alles ist genau beschreibbar. So ist das also mit einem Naturgesetz, die so sind, und wir können darüber nur staunen, wie das funktioniert. Und jetzt ist so, mit den Naturgesetzen verknüpft sind Naturkonstanten. Die Naturgesetze werden ja beschrieben durch eine mathematische Gleichung, jedenfalls die meisten, durch eine mathematische Gleichung, und da kommen dann Koeffizienten vor. Und einer dieser Koeffizienten ist die Naturkonstante. Und eine, die kennen wir alle, das ist die Lichtgeschwindigkeit. Die Lichtgeschwindigkeit ist eine Naturkonstante, die unveränderlich ist im gesamten Universum. Das war die große durchschlagende Idee, die Einstein hatte mit seiner Relativitätstheorie. Er sagt, es kann alles passieren, aber nur nicht, dass die Lichtgeschwindigkeit sich ändert. Und das war die geniale Annahme. Alles andere war nachher nur noch ausformulieren. Das war der tiefe Gedanke, dass er erkannte, die Lichtgeschwindigkeit kann sich nicht verändern, ist eine Naturkonstante. Aber es gibt viele andere, eben haben wir schon eine beobachten können, das war die Gravitationskonstante, kommt also auch vor dort in diesen Gleichungen. Und diese Naturkonstanten, also diese Konstanten, die davor stehen vor dieser Gleichung, die haben natürlich genau dieselbe Eigenschaft wie die Naturgesetze auch. Sie sind absolut unveränderlich. Das haben viele Physiker erkannt. Ich zitiere mal so ein paar Leute hier. Zum Beispiel John Barrow hat gesagt, es gibt Aspekte im Gerüst des Universums, deren Geheimnis in ihrer unerschütterlichen Konstanz liegt. Es sind diese unveränderlichen Dinge, die unser Universum zu dem machen, was es ist und was es von anderen denkbaren Welten unterscheidet. Es gibt einen goldenen Faden, aus dem ein Netz aus Kontinuität gewebt ist, das die gesamte Natur durchzieht. Hat er gut erkannt. Die gesamte Natur wird davon durchzogen.
Und was man in den letzten Jahren herausgefunden ist, ist etwas, das man in der Wissenschaft bezeichnet als das anthropische Prinzip. Was heißt das anthropische Prinzip? Das heißt, wir haben erkannt, dass die Naturkonstanten, es gibt ja viele davon, dass die insgesamt genommen ein System bilden von einzelnen Konstanten, die ganz exakt so sein müssen, wie sie sind. Wenn nur eine etwas anders wäre, gäbe es hier für uns keine Bedingungen zum Leben. Wäre Leben nicht mehr möglich. Das heißt also, das ist unglaublich genau abgestimmt und passig gemacht, damit Leben hier auf der Erde möglich ist. Auch das ganze Universum ist so konstruiert, dass das passend ist zu unserer Erde und dass wir hier leben können. Man nennt das auch die Feinabstimmung der Naturkonstanten. Und jetzt will ich mal etwas sagen, wie genau das ist. Ich habe hier ein Eurostück mitgebracht. Detschko, ich gebe dir das mal rüber oder in Gedanken, ja. Du hältst das mal so hoch, also so in dieser Weise. Halt mal deine Hand hoch, so, ja. Und jetzt mache ich Folgendes. Ich habe ein sehr genaues Gewehr, ja. Hat ja, sehr schön. Und jetzt würde ich von hier schießen mit dem Gewehr. Das ist ein sehr genaues Gewehr. Würdest du deine Hand hinhalten, wenn ich schieße, von hier? Ja? Würdest du machen? Ja? Okay. Und würdest du es auch machen, wenn du 100 Meter weit entfernt wärst? Dann nicht. Er wackelt. Aber ich habe ein sehr genaues Gewehr. Und beim Kilometer, jetzt steigt er aus. 1 Kilometer schon nicht mehr. Und jetzt will ich euch sagen, wie genau die Naturkonstanten abgestimmt sind. Das ist jetzt ein Gleichnis, um das zu verstehen. Wenn an dem einen Ende des Universums jemand mit einem genauen Gewehr steht und am anderen Ende des Universums einer, so wie Detschko, das Eurostück hochhält und wenn der jetzt schießt von dem einen Ende zum anderen, dass der das dann treffen muss. Also so genau muss das Gewehr sein, dass er dann ein Eurostück in 30 Milliarden Lichtjahren Entfernungen trifft. Wenn wir das mal bedenken, dann haben wir eine Vorstellung von der genauen Abstimmung der Naturkonstanten. So genau sind die abgestimmt. Das ist also nicht zu fassen. Man kann sagen, unser Leben hängt am seidenen Faden dieser Naturkonstanten. Ein hauchdünner Faden. Wäre das nur ein klein bisschen anders, ein Neutron wiegt 1/7% mehr als ein Proton. Also ja, ein Neutron ist 1/7% schwerer als ein Proton. 1/7%, das ist nicht viel. Wenn sich das umkehren würde, könnten wir hier schon nicht mehr sitzen. Das heißt, also selbst solche Konstanten in der Schöpfung sind so präzise kalkuliert, dass überhaupt Leben möglich ist. Der britische Biologe Rupert Sheldrake sagt, weshalb sind die Naturgesetze so, wie sie sind? Und weshalb haben sie die Grundkonstanten die Werte, die sie haben? Hätten die Konstanten andere Werte, gäbe es keine Sterne, keine Atome, keine Planeten, keine Menschen. Also das hat er erkannt, dann gibt es das nicht mehr. Das wäre alles gar nicht mehr möglich in dieser Welt. So genau sind die Naturkonstanten, so wichtig sind auch für uns, dass wir es wissen, die Naturgesetze. Das heißt, wir können jetzt, wenn wir dieses Wissen haben, eine Schlussfolgerung ziehen. Wenn das so genau abgestimmt ist für das Leben, dann gibt es ja nichts anderes, als man sagt, das muss sich ja einer ausgedacht haben. Es ist ja nicht eine Konstante, auch nicht zwei, das sind ja viele, die alle so genau abgestimmt sind. Aber nun ist das so in dieser Welt, Atheisten haben immer eine Ausrede. Und was tun sie, obwohl sie 100%ig überzeugt sein könnten aufgrund dieser Tatsache, dieser physikalischen und astronomischen Tatsache? Was tun sie? Sie haben erfunden das Multiversum. Sie sagen, es gibt nicht nur ein Universum, sondern es gibt Millionen und Abermillionen von Universen. Und in jedem anderen System haben sich völlig andere Naturkonstanten entwickelt. Da gibt es alle Sorten, nicht wahr? Und genau hier unsere Erde, da kommt es gerade so hin, dass sie Leben ist. Also all die anderen, die man nie beobachtet hat, die man nie gefunden hat,
Da ist es eben anders. Und da sind sie die Frage nach Gott wieder los. Also wir dürfen uns nicht wundern, dass bei allem, was man noch so gut herausfindet, dass Atheisten oder wer es nicht will, immer etwas Gegenteiliges dann sagen wird. Das darf uns aber nicht wundern. Das liegt in der Natur der Sache, nämlich in der Natur der gefallenen Schöpfung. Darin liegt das. Und was ist die Alternative, wenn wir sagen, wenn wir das erkennen, dass das alles so präzise abgestimmt ist? Nun, dann muss ein weiser Urheber dahinter stehen, der Ahnung hat von Physik, von Chemie, von Astronomie, von all den Dingen, der das kalkulieren kann, wie die Naturkonstanten sein müssen und der auch in der Lage ist, das auszuführen und den Befehl zu geben, dass sie niemals davon abweichen. Müssen wir uns mal vorstellen. Nur sonst funktioniert das nicht. Also der muss da sein, der muss sich das ausdenken, der muss das machen und er muss darüber wachen, dass das eingehalten wird. Und zwar nicht nur auf der Erde, sondern auch auf der Sonne, auf dem Andromeda-Nebel und in zig Milliarden Lichtjahren Entfernung auch noch. Es gibt keine Stelle des Universums, das wissen wir, wo es andere Naturkonstanten gibt. Die sind überall gleichmäßig durchzogen. Und zwar in den Weiten des Universums genauso wie in einer kleinen Zelle. In einer Zelle finden Tausende von geregelten Prozessen statt. Tausende. In einer kleinen Zelle, die wir gar nicht mit dem bloßen Auge sehen können. Und die laufen alle ab unter der Oberhoheit der Naturgesetze. Die müssen genau das einhalten, was die Naturgesetze aussagen. Und so funktioniert das. Das heißt also, das ganze Leben ist so konstruiert, dass mit Hilfe der Naturgesetze das so stattfinden kann. Also es ist so hochgenial, man kommt aus dem Staunen nicht raus, wie das alles gemacht ist. Wie gesagt, man kann daraus schließen, dass es diesen Urheber geben muss, auch diesen genialen Urheber. Aber mit Hilfe der Naturgesetze können wir nicht sagen, wer das ist. Wer ist das? Den muss es geben, auf jeden Fall, das ist eindeutig. Aber wer ist das? Und jetzt nehmen wir unsere dritte Quelle, unsere dritte harte Quelle für harte Beweise, das ist die Bibel. Und die Bibel sagt uns, gibt uns diese Antwort. Die finden wir auch nirgendwo anders, sondern ganz alleine in der Bibel. Und die Bibel sagt, am Anfang schuf Gott Himmel und Erde. Das ist ein Satz, der wird eingestampft, richtig wie ein dicker Pfahl, nicht wahr? Da wird nichts bewiesen, da wird gesagt, so ist das. Gott schuf am Anfang Himmel und Erde. Und für Gott steht da das Wort Elohim. Elohim ist eine grammatische Pluralform. Also das ist gar nicht einer am Wirken, das sind mehrere. Aber aus dem einen Satz können wir nicht erkennen, wie viele, ob das 27 sind oder 48, die da gearbeitet haben, oder eine ganze Mannschaft, erkennen wir nicht. Aber dann geht's weiter. Bei der Erschaffung des Menschen, da heißt es, lasset uns Menschen machen. Das heißt also, dieser Gott, von dem da am Anfang steht, ist gar nicht alleine, der da noch wirkt. Da ist noch einer. Oder mehrere. Können wir auch noch nicht erkennen. Aber durch die Pluralform wird deutlich, dass da mehrere beteiligt sind. Und im ganzen Alten Testament steht nur eine einzige Stelle. Eine Stelle. Das ist ein ganz kurzer Lichtblitz, wer das gemacht hat. Und da steht, dass Gott einen Werkmeister hatte. Nämlich in Sprüche 8, Vers 30, da heißt es, da war ich der Werkmeister bei Gott. Also Gott hatte einen Werkmeister, einen Künstler, einen Ausführenden, der die Schöpfung gemacht hat. Der sich natürlich auch die Naturkonstanten ausgedacht hat, der alles gemacht hat. Und von diesem einen ist im ganzen Alten Testament nirgendwo weiter die Rede, dass er der Urheber aller Dinge ist. Aber dann, wenn wir jetzt ins Neue Testament gehen, da kriegen wir die Antwort. Und da heißt es von diesem Werkmeister, denn es besteht alles in ihm. Da ist einer, durch den das alles besteht. Der gibt einfach einen Befehl. Der rechnet nicht aus, wie groß die Masse des Schiffes da ist, nicht wahr? Sondern der gibt den Befehl, dieses Gesetz ist einzuhalten. Stell dir mal vor, diese Macht.
Der sagt das und dann geschieht das überall auf der ganzen Welt. Das ist ja nicht nur bei dem einen Schiff dort im Hamburger Hafen. Da sind ja Tausende auf den Meeren unterwegs, in New York, auf den Ozeanen, überall. Was gilt für eine Ente, die da auf dem See schwimmt? Für alles gilt dieses Gesetz. Und dafür sorgt dieser eine. Und dieser eine, das ist Jesus. Jesus ist der Werkmeister bei Gott. Jesus. Er war es. Er hat das alles gemacht. Und das lesen wir dann ja auch gleich im Johannesevangelium. Im Anfang war das Wort und das Wort war bei Gott. Und alle Dinge sind durch das Wort gemacht. Also ohne Ausnahme. Alles. Jede Ameise, nicht wahr? Jede Giraffe, der Andromeda-Nebel, jedes Gestirn, jeder Planet, jede Zelle unseres Körpers. Alles ist durch den Herrn Jesus gemacht. Können wir uns das vorstellen? Nur der Jesus hat das gemacht. Im Auftrag seines Vaters, des biblischen Gottes. Er hat das alles ausgeführt. Er ist der Herr über alle Dinge. Merken wir, von Jesus denken wir immer eine Nummer zu klein, oder? Das können wir nicht fassen, was für eine Macht hat. Der spricht einfach und dann geschieht das. Er spricht, dann ist ein ganzes Universum da. Das ganze Gerede von dem Urknall ist alles Ablenkung von der Wirklichkeit. Es hat nie einen Urknall gegeben, sondern es gab ein Machtwort. Es werde und es ward. Dann war das da. Am 4. Schöpfungstag, das passt auch zu keinem Urknall. Gott schafft zunächst, der Jesus schafft zunächst eine Erde. Die schwebt ganz allein im Raum. Nur eine Erde. Keine Sonne drum, gar nichts. Und erst am 4. Tag, da macht er die Gestirne. Und die 10:25 Uhr Sterne. Boah, ein Tag. Ziemlich lange, oder? Ist das lang oder kurz? Ein Tag? Braucht er einen ganzen Tag dafür? Ich glaube nicht. Über die Zeitproblematik wollen wir mal nachdenken. Stellen wir uns vor, das sind 2 Studenten. Ein Student, alles einzeln gehabt im Zeugnis, im Abitur, ganz pfiffig. Und dann ist so ein anderer, der ist gerade so durchgerutscht bei der Prüfung. Und jetzt geben wir beiden eine Aufgabe. Eine schwierige Aufgabe. Wer wird zuerst fertig sein? Eindeutig, nicht? War der kluge Student hat das fertig. Ne? Und wir können ganz schnell aus diesen beiden Messwerten eine Kurve machen. Ja? Wir können sagen, je mehr Intelligenz, umso schneller schafft er das. Und je dümmer man ist, umso länger braucht man. Oder vielleicht gar nicht. Also da kommt eine Kurve raus. Wir kennen die alle, den Verlauf. Das ist eine Hyperbel. Mathematisch 1 durch x. Und diese Kurve hat 2 besondere Eigenschaften. Die geht an der y-Achse asymptotisch hoch, läuft dann so rum und läuft auch an der Abszisse, an der x-Achse auch asymptotisch. Ja, und dann kommt dann all das vor. Und jetzt sehen wir, wenn die Intelligenz ansteigt, immer größer wird, dann wird die Zeit kleiner. Und wenn jemand unendlich viel Intelligenz hat, unendlich viel Information, also allmächtig ist, wie viel Zeit braucht der dann? 0. Der braucht gar keine Zeit mehr. 0 Zeit. Der Jesus brauchte also zur Erschaffung der Dinge 0 Sekunden. Von seiner Macht her. Ist er unendlich mächtig. Dann braucht er gar keine Zeit. Jetzt haben wir das. Und wir können auch an der Kurve gleich die Evolution ablesen. Die Evolution hat wie viel Intelligenz? 0. Und da geht die Asymptote hinten in die Unendlichkeit. Das heißt, es wird nie was zustande kommen. Also an einer einzigen Kurve können wir das ganze Weltgeschehen ablesen. Ist das nicht schön? So ist das, nicht wahr? Ist gar nicht kompliziert. Jetzt kann man natürlich die Frage stellen, warum hat der Jesus sich so viel Zeit gelassen, dass er da 6 Tage sowas schafft, die Welt und all das, nicht wahr? Die Begründung ist ganz einfach. Er wollte ein Beispiel geben, wie wir auch handeln sollen. Dass wir 6 Tage arbeiten und einen Tag Ruhetag haben. Und damit das auch wirklich passt, hat er gesagt, ich mache es genauso. Obwohl ich gar nicht viel Zeit brauche, ich mache das in 6 Tagen und am 7. ruhig und da habt ihr ein Beispiel, macht genauso. Ist das nicht schön? Das ist der Grund. Einziger Grund, nicht wahr? Ganz einfach, simpel. Und die Evolution, die redet von Millionen Jahren und was weiß ich. Ja, wenn man dumm ist, braucht man Millionen Jahre. Und trotzdem wird es nicht. Ohne Intelligenz geht gar nichts. Schaffen kann man nur mit Intelligenz und mit Allmacht. Nicht wahr? Wir merken, die Dinge sind gar nicht so schwierig. Die können wir alle leicht begreifen. Nicht?
Wir dürfen nur nicht uns verführen lassen durch so verrückte Ideen, dass sowas von alleine entstehen kann. Also jetzt haben wir herausgefunden, der Urheber aller dieser Dinge ist der Jesus Christus. Jetzt stellt sich die Frage, kann man ihn auch kennenlernen? So einen gewaltigen Herrn, kann man den kennenlernen? Ist das möglich? Und das ist die wunderbare Botschaft der Bibel. Ja, es geht. Die mich suchen, werden mich finden. Boah, ist das nicht gewaltig? Die mich suchen, finden mich. Wenn jemand heute Abend hier ist und sagt, ich kenne den Herrn Jesus nicht, ich möchte ihn auch kennenlernen. Wenn du auf die Suche gehst, dann findest du ihn heute. Das ist die Botschaft. Ich habe neulich, bekam ich einen Anruf aus der Schweiz, da rief mich eine Frau an und irgendwie fragte ich dann nachher, ich sage mal, das interessiert mich mal, wie sind Sie zum Glauben gekommen? Oh, Satz, das ist eine schöne Geschichte, die will ich Ihnen gerne erzählen. Und ich war ganz erstaunt. Sie sagte, am helllichten Tag hörte ich eine Stimme und die sagte mir laut vernehmbar, wenn du so weiterlebst, kommst du in die Hölle. Ja, das war eine Botschaft. Puh, dachte, da will ich aber nicht hin. Das hatte ich auch schon mal gehört, Hölle ist was Schlimmes. Und dann hat sie irgendwie erkannt, wodurch auch immer, hat sie ja auch gehört, dass man durch den Herrn Jesus angenommen wird, dass man durch den Herrn Jesus nicht in den Himmel, nicht in die Hölle kommt, sondern in den Himmel. Was macht sie? Ganz forsch ging sie zu einem Pastor und sagt, erzählt ihr die Geschichte, nicht wahr? Also ich habe da eine Stimme gehört, nicht wahr? Die sagte, wenn du so weiterlebst, kommst du in die Hölle. Da sagt der Pastor, pass mal auf, erstens, eine Hölle gibt es gar nicht. Und zweitens sind Sie jetzt ein Fall, gehen Sie zum Psychiater. Stellen wir uns das mal vor. Das sagt ein Pastor heutzutage. Im 20. Jahrhundert, nicht in so einer Zeit leben. Ich bin so dankbar, dass der Detschko so wunderbar auch uns gezeigt hat, was heute abläuft. Das nennt sich vieles Gemeinde, aber was glauben die Leute eigentlich? Und dann war sie natürlich total enttäuscht, dass ein Pfarrer ihr sagt, eine Hölle gibt es nicht und schickt sie zum Psychiater. Aber dann wusste sie, in dem Ort war eine Frau, die war schwer krank gewesen. Die kannte sie. Und jetzt sieht sie, die Frau ist völlig gesund. Da denkt sie, das ist aber erstaunlich. Sie geht auf die Frau zu und sagt, sagen Sie mal, ich kenne Sie doch, dass Sie immer so krank waren und jetzt sind Sie so gesund. Wie kommt das? Da sagt die, ja, durch Jesus. Kurze Antwort, durch Jesus. Ja, sagt sie, den suche ich ja. Und dann sagte sie zu der Frau, was soll ich tun? Wie finde ich den? Und da sagte die Frau, ja, ich kenne eine Gemeinde und da gibt's einen Pastor, der kennt Jesus. Und wenn Sie da hingehen, dann werden Sie ihn finden. Und siehe da, sie geht dorthin zum Gottesdienst in diese Gemeinde und da waren ganz viele Leute und da kamen auch viele hinterher zu dem Pastor zum Gespräch. Sie kam gar nicht in den Pastor ran, ist sie wieder nach Hause gegangen und dann hat sie den Pastor angerufen. Und sagt, ich muss Sie unbedingt sprechen. Und dann sagt er, ja, morgen am Montag habe ich schon Termine von morgens bis abends 21 Uhr. Da sagt die, wissen Sie, meine Sache ist so dringend, Sie müssen mich noch mit anhören. Da sagt er, das mache ich. Wenn das so dringend ist, auf jeden Fall. Dann ging die nach 21 Uhr hin und sagte, ich möchte Jesus finden. Hat er gesagt, wunderbar, den werden Sie heute finden. Dann hat der Pastor ihr erklärt, wie man zu Jesus findet. Und seitdem steht sie im Glauben an Jesus. Und als sie mich anrief, hatte sie auch ein Buch gelesen, sagt, Sie müssen unbedingt in die Schweiz kommen. Mein Sohn ist Arzt, nicht wahr? Und wir werden dann Saal mieten und dann müssen Sie über den Himmel sprechen, wir müssen über Jesus sprechen. Nicht wahr? So kommen dann Kontakte plötzlich und es ist so schön, wie Menschen den Herrn Jesus finden. Das ist so unglaublich schön, wenn man das erlebt. Ich kann mich noch erinnern, ich war vor vielen Jahren, also jetzt schon über 30 Jahre her, war ich mal zu einem wissenschaftlichen Kongress in Kyoto gewesen, in Japan. Und ich hatte damals so ein Buch mitgenommen, so ein evangelistisches Buch. Und da war ich mit einem Japaner bekannt geworden, übrigens auch ein Arzt, der in Erlangen tätig war in Deutschland hier zu einem Praktikum oder so eine Forschungszeit. Der konnte gut Deutsch und so konnten wir uns gut unterhalten, hatten uns so ein bisschen angefreundet. Wir gingen dann zu denselben Vorträgen hin und zum Mittagessen waren wir zusammen. Da habe ich ihm das Buch gegeben und da habe ich noch eine Widmung reingeschrieben. Und dann haben wir uns nie gesehen. Der lebte in Tokio, also war alles tiefes Schweigen. Aber dann, 25 Jahre später, war ich eingeladen in Japan zu Vorträgen. Und in Tokio war ich in einer Versammlung
Und da kommt plötzlich ein Mann auf mich zu, hat eine Aktenmappe und holt ein Buch aus der Tasche raus und zeigt mir, er sagte, dieses Buch habe ich vor 25 Jahren von Ihnen bekommen. Oh, ist das? Ja, ich sage, ich kann mich erinnern. Ich habe ihn natürlich nicht mehr wiedererkannt, aber er hat sich auch ein bisschen verändert inzwischen. Aber er war ganz glücklich, dass er das Buch bei sich hatte und zeigte mir meine Unterschrift, meine Widmung. Na, nun hatten wir natürlich Kontakt, dann habe ich ihn eingeladen zu einem weiteren Vortrag, der war auch gekommen. Und dann haben wir gedacht, diesen Mann, den müssen wir noch für Jesus gewinnen. Und wir waren in seinem Institut, er war inzwischen Professor für Medizin geworden, an der Uni in Tokio. Und er hat uns da nett bewirtet und wir haben gesprochen über den Glauben. Aber dann merkten wir, man kriegt ihn nicht zu Jesus hin. Das hat nicht geklappt. Es fehlte irgendwo noch irgendwas, um ihn ganz zu Jesus zu bringen. Und dann sind wir unverrichteter Dinge abgereist. Und wir haben noch gebetet miteinander und ich habe so mit ihm gebetet, wenn ich jemals erkennen werde, Herr Jesus, wer du bist, dann will ich dir auch nachfolgen. Das hat er mitgebetet. Hat er einfach nachgesprochen. Und das sollte sich bewahrheiten. Ein paar Jahre später war ich wieder in Japan zu Vorträgen. Ich hatte ihn gar nicht informiert. Da tauchte der bei einem Vortrag in Tokio auf. Da kam der zu mir und sagte, ich muss heute mit Ihnen sprechen. Ich sage, kein Problem, wir ziehen uns zurück in einem Raum. Da habe ich meine Bibel aufgeschlagen, Japanisch, Englisch, beides. Habe ich ihm in Englisch erklärt. In Englisch war er besser, in Deutsch hat er schon weitgehend verlernt. Haben wir das Ganze in Englisch gemacht. Und er hat immer in seiner japanischen Bibel das mitgelesen. Und dann hat dieser Mann, an dem Abend war es reif, dann hat er die Entscheidung für Jesus vollzogen. Mit großer Freude. Und wenn er mir jetzt einen Brief schreibt, das ist wie eine Liebeserklärung. Der schreibt, mein lieber Werner. Also so nett schreibt er dann. Und ich schreibe dann auch, mein lieber Hidetoshi. Ne? Wir sind ja per Du schon lange. Ne? Also so führt manchmal Gott Wege. Und das macht so viel Freude, wenn man das erlebt. Selbst, was wir vor 25 Jahren mal weitergegeben haben, machen wir uns keine Sorge. Gott arbeitet damit. Gott hat seine Zeit. Er hat eine andere Uhr als wir. Ich habe ja auch eine Atomuhr hier von der PDB, nicht wahr? Aber Gott hat andere Uhren, die er misst und wie er vorgeht. Und so rettet Menschen aus allen Völkern, aus allen Stämmen, aus allen Nationen. Das ist seine Art. Der Jesus ist ja nicht nur der Schöpfer, der alle Dinge gemacht hat, der Herr über alle Dinge. Er ist ja noch etwas anderes für uns. Wir müssen wissen, dass nachdem der Schöpfer alles gemacht hatte und der Mensch in einen wunderbaren Garten Eden gesetzt war, da passierte ja das Unglück, der Mensch fiel in Sünde und trennte sich von Gott und ging damit ewig verloren. Und jetzt müssen wir uns vorstellen, Jesus, was macht er? Seine Geschöpfe wenden sich von ihm ab und gehen ewig verloren. Und ich stelle mir das so vor, es bricht Jesus das Herz. Es bricht ihm das Herz. Das kann nicht angehen, dass der Mensch verloren geht. Und all die nachfolgenden Generationen. Und dann hat er gleich eine Verheißung gegeben, ich will Feindschaft setzen zwischen dir und dem Samen und des Weibes. Und das kann man noch gar nicht verstehen, den Satz dort, der da steht. Gleich nach dem Sündenfall. Und dann geht das weiter mit Hunderten von Hinweisen, dass einer kommen wird, der retten wird. Es wird ein Stern aus Jakob aufgehen und ein Zepter aus Israel aufkommen. Ein Hinweis auf den, der da kommt. Denn alles Fleisch soll erfahren, dass ich der Herr, dein Heiland bin und dein Erlöser. Jesaja 49, Vers 26. Oder fürwahr, er trug unsere Krankheit und lud auf sich unsere Schmerzen. Wir aber hielten ihn für den, der geplagt und von Gott geschlagen und gemartert wäre. Aber er ist um unsere Missetat willen verwundet und um unsere Wünde willen zerschlagen. Die Strafe liegt auf ihm, auf dass wir Frieden hätten, und durch seine Wunden sind wir geheilt. Wessen Wunden sind das? Schon im Alten Testament gesagt, das sind die Wunden Jesu, die Wunden des Schöpfers. Er wird kommen. In langer Ankündigung. Er kommt und wird das Heil bringen. Er wird uns den Himmel bringen.
dass sich die Tore des Himmels für uns öffnen. Das hat Jesus aus Liebe getan, obwohl er wusste, der Preis für die Sünde ist unvorstellbar hoch. Er muss sterben, obwohl er Gott ist. Gott stirbt. Gott, der Schöpfer, stirbt für uns. Eine unfassbare Tat. Was steckt da für eine Liebe dahinter, dass man für uns sündigen Menschen in den Tod geht? Das ist ja nicht zu fassen. Er tut es, er hält es durch. Bis zur letzten Sekunde, obwohl das Volk schreit, steig doch runter vom Kreuz, wenn du der Sohn Gottes bist. Wäre er vom Kreuz runtergestiegen, das wäre die größte Katastrophe gewesen. Dann kämen wir alle in die Hölle. Aber jetzt nicht. Jetzt ist Rettung da. Jetzt kann jeder, der da will, zu ihm kommen. Und jeder kann ewiges Leben finden. Jeder. Es gibt gar keine Begrenzung mehr. Alles fing in Israel an, aber jetzt hat Gott den Bogen weit gespannt für alle Völker, für euch in Bulgarien, für Kasachstan, für Russland, für Japan, für Amerika, für Upper Fireland und was weiß ich. Jeder kann kommen. Jedem dürfen wir die Botschaft sagen. In allen Sprachen, allen Völkern werden sie einmal bei ihm versammelt sein. Ist das nicht eine unglaubliche Weite? Jeder kann kommen. Und jetzt hat der Jesus gesagt, und jeder, der zu mir kommt, den werde ich nicht hinausstoßen. Keinen. Du kannst der größte Lump der Welt sein. Der wird dich annehmen. Der Jesus ist nämlich, wenn man so will, ein Lumpensammler. Der sammelt die Lumpen ein. Die sammelt die vermurksten Leute ein, nicht? Die alle versagt haben. Die kannst du noch so versagt haben. Der Zachäus, nicht wahr? Das war so ein Gauner da, nicht wahr? Der hat immer, ich stelle mir den vor, er hat so einen Anzug, nicht wahr? 2 Taschen, rechts und links, und die eine Tasche, das war, was er für sich privat nahm, eine linke Tasche andere, nicht wahr? Und da war, was er für den Zoll einnehmen musste, und die andere Tasche, die war so schwer, der ging nur mit Schlagseite nach Hause. Das war all das Geld, was der da betrogen hatte, nicht? Und jetzt kommt Jesus in sein Haus und sagt, du weißt du bist ein Betrüger, du bist ein Gauner, du bist ein Lump. Du musst dich ändern. Das erkennt er und sagt, ja, wo ich betrogen habe, werde ich 4-fach zurückgeben. Puh. Weil der musste, glaube ich, erstmal einen ordentlichen Kredit aufnehmen auf der Bank, damit er das überhaupt machen konnte. Oder wie das ging. Aber hat er gemacht. Und dann sagt am Ende der Jesus, heute ist diesem Hause Heil widerfahren. Heute ist das ewige Leben hier eingekehrt. Wie lange hat das gedauert? Ich stelle mir vor, vielleicht so beim Tee trinken oder wie das da war. An einem Nachmittag, wo er in sein Haus kam. So schnell geht das. Es ist also nicht so, wie manche sagen, ja, da muss man eine ganz lange Vorbereitungszeit haben und ich muss mich erst noch bessern und was weiß ich alles, dann kann ich zu Jesus kommen. Nein, zu Jesus kommen wir so, wie wir sind. Von der Straße, wie auch immer. So hat Jesus die Leute angenommen. Ist das nicht unglaublich? Ist das nicht wunderbar? Da steckt eine große Liebe dahinter, dass er uns so annimmt, einfach so, wie wir sind. Wer das Himmelreich sucht, der wird es finden. Das gilt auch für uns heute Abend. Und muss ich noch mal eine schöne Geschichte erzählen, die mich sehr beeindruckt hat. Eines Abends bekomme ich einen Anruf aus Süddeutschland, aber nicht aus Baden-Württemberg, sondern aus Bayern. Da ruft mich jemand an und sagt, kann ich Sie mal besuchen kommen? Ich sage, was ist denn Ihr Anliegen? Da sagt er, wissen Sie, ich will mich bekehren. Oh, das ist ja prima. Ich sage, wo wohnen Sie denn? Da sagt er, in Regensburg. Aha, sage ich, Regensburg. Das passt prima. Ich sage, genau in der nächsten Woche habe ich einen Vortrag an der Uni in Regensburg. Kommen Sie dorthin, habe ich Ihnen den Hörsaal genannt, die Zeit. Und der gute Mann kam auch hin. Und ich habe natürlich dort, was ich immer mache, gerufen zu Jesus, kommt, entscheidet euch für ihn. Und da kamen auch einige Leute und da war er auch dabei. Ich kannte ihn ja nicht. Und am Ende sagt er, ich bin der da neulich bei Ihnen angerufen hat und ich habe das heute Abend festgemacht. Oh, ich sage, das ist ja prima. Wunderbar haben Sie das gemacht. Aber ich sage, jetzt interessiert mich mal, ich sage, wieso kommen Sie darauf, mich anzurufen? Sie kennen mich doch gar nicht. Ich kenne Sie ja auch nicht. Ja, er sagt, das kann ich Ihnen erklären. Er sagt, ich bin tätig bei einer Firma und wir richten Maschinen ein. Und da hat meine Firma mich nach Australien geschickt. Und in Australien war ich 6 Wochen und habe da Maschineneinrichtungen gemacht. Aber abends hatte ich Feierabend und mein Hotel stand direkt neben einer kleinen Gemeinde.
Und weil ich Langeweile hatte und nicht wusste, was ich tun sollte, bin ich dort hingegangen in diese Gemeinde. Und er sagte, die haben ständig von Jesus geredet. Das habe ich noch nie gehört, dass da so viel von Jesus geredet wird. Ach, dann ging ich zurück in mein Hotel, mein Laptop aufgemacht und habe bei Google eingegeben Jesus. Und dann landete, ich sagte, auf einen YouTube-Vortrag von Ihnen, Jesus Herr über Raum und Zeit. Und den habe ich mir angesehen. Und da wurden viele Fragen mir erklärt, da habe ich ganz viel verstanden. Und daher wusste ich, das haben Sie gerade auch gesagt, dass man zu Jesus kommen soll, dann hat man den Himmel gewonnen. Und das will ich, sagte er. Und dann habe ich Sie angerufen. Ich sagte, ganz prima, haben Sie gut gemacht. Ja, so einfach ist das, man muss es nur tun. Wunderbar. Jetzt müssen wir noch eines verstehen. Wenn der Jesus in diese Welt kommt, dann kommt er ja nicht, um uns hier Streicheleinheiten zu verteilen, sondern er sagt uns, dass wir Sünder sind. Und die Sünde müssen wir loswerden. Denn Sünde werden wir nicht in das Himmelreich reinbringen können. Das geht nicht. Da ist ein Stopp. Nicht wahr? Das wird nicht gehen. Sünde muss vergeben sein. Und darum wird der Jesus uns immer sagen, ich werde dir die Sünde vergeben. Das wird das Erste sein, wenn wir zu ihm kommen. Und dieses Prinzip, das müssen wir gut verstanden haben, weil das wichtig ist. Und das wurde mir klar, vor vielen, vielen Jahren ging ich mal in der Schule auf der Insel Föhr. Wir kamen aus Ostpreußen, als Flüchtlinge, und da wurde ich eingeschult in der Schule, dort in Wickerföhr. Und wir Jungs haben ja, da gab es kein Spielzeug oder Fahrräder, das gab es alles nicht. Was haben wir gemacht? Wir haben Briefmarken gesammelt. Briefmarken, die fand man überall auf Briefen, nicht wahr? Also haben wir, wie die Irren, kann man sagen, Briefmarken gesammelt. Und was haben wir gemacht? Jedes Mal, bevor die Schule anfing, haben wir uns in den Kellerschacht gesetzt und haben Briefmarken getauscht. Warum in den Kellerschachten? Da war kein Wind. Über uns wehte der Wind und im Kellerschacht, da war Ruhe im Karton. Und dann konnten wir schön Briefmarken tauschen. Und wir waren unglaublich präzise, dass wir die Werte der Briefmarken kannten. Wir wussten, das ist eine teure, das ist eine bessere. Und beim Tausch haben wir darauf geachtet, dass wir immer Gleichheit hatten. Und das musste dann ausgeglichen werden, manchmal durch 2 Briefmarken oder 3 andere Briefmarken für eine wertvollere. Und so haben wir da getauscht. Aber diese Geschichte, diese ganz banale Alltagsgeschichte, ist mir zum Gleichnis geworden für Jesus. Warum? Wir tauschen auf Gleichheit. Jesus tauscht auch. Aber er tauscht nicht Briefmarken, sondern ganz was anderes. Und bei Jesus habe ich festgestellt, er ist der größte Unterschiedlichkeitstauscher, den es gibt. Einen unterschiedlicheren Tausch gibt es nirgendwo in der Welt. Wie unterschiedlich ist das? Nun, das Schlechteste, was es in dieser Welt überhaupt gibt, ist die Sünde. Stimmt's? Das ist das Schlimmste, was es gibt, die Sünde. Das ist das Mieseste, das Schlimmste, was es gibt. Und das tauscht der Herr Jesus ein gegen das Allerbeste, was es gibt. Das ist das Himmelreich. Und stellt euch vor, diesen Tausch macht Jesus. Er sagt, ich tausche mit dir, ich möchte sogar mit dir tauschen. Ich tausche dir den Himmel ein, wenn du mir deine Lumpen gibst. Wenn du mir alle deine Verfehlungen gibst, alle deine Sünde mir nennst, ich will sie dir vergeben. Und das nehme ich gerne an. Das habe ich am Kreuz längst bezahlt. Das reicht aus für dich. Und du bekommst den Himmel. Dann bist du gerettet. Das ist die Absicht des Herrn Jesus, diesen Tausch mit uns zu machen. Und stell dir vor, diesen Tausch macht der Jesus heute Abend mit dir, wenn du das willst. Er tauscht. Wenn du sagst, den Tausch mache ich mit. Ich habe auch eine ganze Menge Sünden angesammelt. Das will ich eintauschen gegen den Himmel. Dann mach das. Und halte dich nicht auf, dass du sagst, morgen oder übermorgen, mach es heute. Bleibe heute zurück und sage, ich mache mit dem Herrn Jesus den Tausch. Der Jesus hat gesagt, den Tausch macht er mit jedem. Ist das nicht großartig? Er tauscht Sünde gegen Himmel. Du musst nicht verloren gehen. Du musst nicht in die Hölle kommen. Wenn du deine Sünde eintauschst. Und du musst noch nicht mal in ein Kellerloch gehen, wo kein Wind hinkommt, kannst das hier machen. Wir bleiben nachher hinten in der letzten Reihe, versammeln wir uns, treffen wir uns, und dann beten wir, dann machen wir den Übergang vom Verlorensein zum Himmel. Ja? Und der Jesus tauscht. Das hat er versprochen. Darauf können wir uns verlassen. Dafür wollen wir ihm danken, aus tiefstem Herzen, dass er das so macht und uns so wunderbar einlädt, dass wir kommen.
Dass wir auch vom Namenschristentum Abschied nehmen und uns wirklich zum Herrn Jesus wenden mit unserem ganzen Wesen, mit unserem ganzen Menschsein. Das geben wir ihm auch. Und dann sagen wir, Jesus, nun führe uns, nun bleibe bei uns und schenke, dass ich dir dann auch viele andere ins Himmelreich dann mitbringen kann. Was wollen wir tun?